Es gab eine Zeit, in der hatte ich eine tiefe Angst davor, abgelehnt zu werden. Es gab eine Zeit, in der ich dachte, dass meine große Unabhängigkeit ein Zeichen meiner Stärke sei, bis ich erkannte, dass mein beständiges Bemühen um Unabhängigkeit eine Selbstschutzstrategie war und wie schwer sie es mir im Leben machte, Nähe und Verbindungen zuzulassen. Meine Unabhängigkeit war meine Schutzmauer geworden gegen Enttäuschungen, gegen die Angst, abgelehnt zu werden oder von anderen abhängig zu sein und ihren Erwartungen doch nicht entsprechen zu können. Meine Unabhängigkeit, die ich wie ein Schild vor mir hertrug, gab mir ein scheinbares Gefühl von Sicherheit, aber zugleich wehrte sie das ab, wonach mein Herz sich in Wahrheit sehnte. Diese Angst war ein treuer Begleiter geworden in meinem Leben. Sie war immer da und wenn etwas immer da ist, dann ist man sich dessen gar nicht bewusst. Es ist wie ein unsichtbarer Rucksack, den man beständig mit sich mitträgt, ohne von ihm zu wissen und ohne zu wissen, was in ihm ist. Dies änderte sich an einem Tag, an dem ich in der schmalen Gasse, der uralten Stadt, in der ich einst lebte, vor der grünen Tür von Williams kleinen Laden stand und auf ihn wartete. Ich betrachtete die Auslage in den kleinen Schaufenstern links und rechts der Ladentür, in der er seine kuriosen Gegenstände, die Sanduhren, die Bücher und Statuen ausgestellt hatte. Da fiel mein Blick auf einen kleinen, goldenen Standspiegel. Und plötzlich sah ich, wie traurig und unruhig ich aussah. Und ich war erschrocken. Mein Spiegelbild schien nicht dem zu entsprechen, was ich glaubte, wie es in mir aussah. Ich erkannte, dass ich mich so sehr bemüht hatte, dem zu entsprechen, was ich glaubte, dass man es von mir erwartete, um mich zu schützen, dass ich die Verbindung zu dem verloren hatte, was wirklich in mir vor sich ging. In dem Moment hörte ich Williams Stimme hinter mir sagen: Wenn wir uns unserer Angst vor Nähe und Verbindung bewusst wären und wir dieser Angst in unserer inneren Welt begegnen würden, wäre sie wie ein Spiegel. Ich wollte mich zu ihm umdrehen, aber der kleine goldene Standspiegel schien meinen Blick festzuhalten, obwohl mir der Anblick meines eigenen Spiegelbildes so unangenehm war. Dieses Gefühl verhärtete noch mehr mein Gesicht. Es war, als ob mein innerer Richter sich wie eine Maske über mein Gesicht legte, mir entgegenblickte und in mir hörte ich sein so harsches Urteil. Und in seine Worte schienen sich noch andere Stimmen zu mischen, Stimmen, die mir zu sagen schienen, was ich ändern müsste, um perfekt zu sein, die mir rieten, eine Entschuldigung vorzubringen und mich schnell zurückzuziehen. Stimmen der Wut, die mir einflüsterten, dass ich gut alleine durchs Leben kommen konnte, dass ich niemanden brauchte. Ich wollte mich abwenden. Da spürte ich Williams Hand auf meiner Schulter, die mich ganz sanft festhielt. Als ob er die Stimmen in mir auch gehört hätte, sagte er mit seiner ruhigen Stimme: Hab keine Angst. Versuche deine Aufmerksamkeit von dem Bild im Spiegel, das dich so sehr verurteilt, zur Flucht oder Perfektion antreibt, auf das Wesen im Spiegel zu lenken, das dahinter steht und all diesen harten Urteilen und Aufforderungen ausgesetzt ist. Wer ist es? Und wie fühlt es sich, wenn es diese Urteile empfängt? Und ich folgte Williams Worten, denn ich vertraute ihm. Das Spiegelbild schien zu verschwimmen und ich schloss meine Augen ganz fest. Und als ich sie wieder ein Stück öffnete, sah ich für einen ganz kleinen Augenblick in die Augen eines kleinen Mädchens im Spiegel. Das war der Tag, an dem ich über Williams goldenen kleinen Standspiegel eine Reise in meine innere Welt antrat und meinem abgelehnten inneren Kind begegnete.
und mit ihm den Bewohner meiner inneren Welt, den Archetypen, die es einst an seine Seite gerufen hatte, um sich und mich vor erneuten Erfahrungen der Ablehnung zu schützen. Das innere Kind, das ist ein Teil unserer erwachsenen Persönlichkeit, der unsere kindlichen und jugendlichen Verhaltensweisen, Erinnerungen, Gefühle, Gewohnheiten, Einstellungen und Denkmuster bewahrt hat. Wir alle haben einen kindlichen Aspekt in uns. Das innere Kind ist also eine Seite unseres Charakters, die die Oberhand gewinnen kann, wenn wir vor großen Herausforderungen stehen. Es spiegelt das Kind wider, das wir einst waren. Sowohl unsere unerfüllten Bedürfnisse und frühen Verletzungen, unterdrückten Kindheitsgefühle und Ängste, als auch unsere kindliche Unschuld, Kreativität, Freude, das alles wartet immer noch in uns. Vieles, das wir als Kind erlebt haben, wiederholt sich in unseren späteren Beziehungen. Erst wenn wir uns dessen bewusst werden und uns auf eine Reise der Heilung begeben, dann können wir aus dem Kreislauf heraustreten. In der inneren Welt eines jeden Menschen lebt ein Kind mit vielen verschiedenen Facetten und Namen, je nach den prägendsten Erfahrungen der Kindheit. Das unsichtbare Kind, das erwachsene Kind, das magische Kind, das Waisenkind, das Sündenbockkind, das Trophäenkind oder das abgelehnte innere Kind. In meinem Buch Die Phönix-Erfahrung begegnen wir diesen verschiedenen inneren Kindarchetypen im 3. Kapitel. Mein Buch ist übrigens auch als Hörbuch auf Audible erschienen und ich freue mich sehr, mit dir darin gemeinsam auf eine Reise durch die 6 Schritte der Phönix-Erfahrung aufzubrechen und zu entdecken, wie du Zeiten von großen Veränderungen und Herausforderungen deines Lebens meistern kannst, um wie der Phönix aus der Asche wiedergeboren zu werden. Alle Aspekte des Kindes, unseres inneren Kindes, sind auch in dir präsent. Aber einige werden stärker in dir nach vorn treten als andere. Wenn wir als Kind die Erfahrung der Ablehnung machten, dann öffnet sich in unserer inneren Welt eine Leere. Und wir beginnen auf einer tieferen Ebene zu glauben, dass wir nicht liebenswert und nicht wertvoll sind. Dass wir niemals gut genug sein werden. Wenn uns die Erfahrung der Ablehnung oft in unserer Kindheit begegnete und uns so tief verletzte, dann können sie unser inneres Kind prägen. Wenn wir als Kind die Erfahrung der Ablehnung machten, dann fühlen wir uns nicht nur abgelehnt, sondern auch so hilflos. Ja, und so füllen wir die Leere in uns mit Gefühlen der Scham. Ja, und unbewusst erwarten wir auch später im Leben wieder abgelehnt zu werden. Vielleicht erlebt ein Kind Ablehnung, weil es oft kritisiert wird. Und vielleicht erlebt es Ablehnung für seine Bedürfnisse und Wünsche. Die Erfahrung der Ablehnung können wir in unserer Kindheit auch erleben, wenn wir versuchten, uns emotional mit unseren Eltern zu verbinden und das einfach nicht gelingen wollte. Vielleicht war es unseren Eltern in für uns wichtigen Momenten so nicht möglich aufgrund ihrer eigenen inneren und äußeren Kämpfe. Vielleicht war es unseren Eltern nicht möglich, uns die körperliche und emotionale Nähe zu schenken, so wie wir sie gebraucht hätten. Dafür kann es so viele verschiedene Gründe geben. Vielleicht sind wir aber auch mit vielen Veränderungen und Unsicherheiten groß geworden. Vielleicht zog deine Familie oft um. Und so war es für dich in der Schule immer wieder so, dass du das neue Kind warst und deinen Platz finden musstest. Ja, und dann weiß man nicht, ob man akzeptiert oder abgelehnt wird. Und das kreiert eine tiefe Unruhe. Vielleicht erlebten wir aber auch andere Arten von Verlusten. Wenn wir später im Leben erneut die Erfahrung der Ablehnung machen, berührt das unsere alten Wunden und natürlich die damit verbundenen Erinnerungen und Schmerzen. Das alles tritt wieder an die Oberfläche. Und so werden wir uns dieser bewusst und wir können sie heilen. In diesem Moment erhalten wir die Möglichkeit, in Kontakt zu treten mit den Glaubenssätzen, die aus diesen alten Wunden entstanden sind. Der allererste Bewohner unserer inneren Welt,
den wir erwecken, ist das innere Kind. Und dieses erweckt weitere Archetypen in unserer inneren Welt, die Selbstschutzstrategien verkörpern können und sich helfend an die Seite unseres inneren Kindes stellen. Diese Selbstschutzarchetypen wurden einst aufgrund unserer Ängste, Verletzungen, Sorgen und Schwierigkeiten in unserer inneren Welt erweckt, weil sie sollten uns helfen, uns vor dem Verlust von Sicherheit, Liebe und Wertschätzung zu bewahren. Alle Selbstschutzstrategien, die aus dieser Wunde in uns erwachen, tragen die falsche Geschichte in sich: Ich bin nicht genug. Lass uns gemeinsam jetzt einigen Selbstschutzarchetypen begegnen, die so oft mit dem abgelehnten inneren Kind zusammenarbeiten. Und so kannst du herausfinden, ob du dich in einem von ihm wiedererkennst. Und nachdem wir ihnen begegnet sind, entdecken wir die Schritte, die uns helfen können, unser inneres, abgelehntes Kind zu heilen. Das erste Anzeichen, das dich die Erfahrung der Ablehnung geprägt hat, ist der Perfektionist in deiner inneren Welt. Unter seiner Energie fragen wir uns stets, was Menschen über uns denken, und wir finden einfach keine innere Ruhe. Wir überlegen noch lange nach einer Situation, was wir hätten besser, was wir hätten perfekter machen müssen. Wir sind überwachsam und beobachten beständig das Verhalten anderer und ihre Reaktionen auf uns. Wir suchen nach den ersten Anzeichen dafür, dass wir abgelehnt werden könnten, um das doch noch verhindern zu können. Aber so fällt es uns schwer zu entspannen. Wir tragen tiefe Glaubenssätze in uns darüber, was andere über uns denken. Und das, was wir glauben, dass sie über uns denken, das ist meist nichts Gutes. Diese Vorstellung wird zu einem Teil unseres Selbstbildes. Wir versuchen also, so perfekt wie möglich zu sein, um uns vor Ablehnung zu schützen. Denn wäre Perfektion in der Theorie möglich, dann würden wir niemals Fehler machen und stets die Erwartungen anderer erfüllen. Und wenn wir keine Fehler machen, werden wir nicht kritisiert. Und wenn wir nicht kritisiert werden, werden wir auch nicht abgelehnt. Wenn wir wiederholt Ablehnung erleben, können wir dazu neigen, die vielleicht doch sehr hohen Erwartungen anderer an uns anzunehmen und uns selbst auch ganz hohe Standards zu setzen, um diese Erwartungen zu erfüllen. Und so werden wir über die Zeit immer müder, immer erschöpfter, immer unruhiger und erreichen doch niemals ein inneres Gefühl von Sicherheit. Unser abgelehntes inneres Kind kann auch die innere Co-Abhängige an seine Seite rufen. Und das kann ein weiterer Hinweis sein. Dann versuchen wir Menschen zu gefallen, uns übermäßig für sie und ihre Bedürfnisse einzusetzen. Wir werden sehr, sehr feinfühlig für die Bedürfnisse anderer und versuchen, diese für sie zu erfüllen. Weil wir so viel Angst davor haben, abgelehnt zu werden, versuchen wir uns immer auf den anderen zu konzentrieren und nicht die Aufmerksamkeit auf uns zu lenken. Wir hoffen, dass, wenn wir fürsorglich sind, wir für den anderen wertvoll sein können und so keine Ablehnung erfahren. Wenn wir uns so sehr auf den anderen fokussieren, ist das auch ein Weg, unserem eigenen Schmerz zu entkommen. Weil die Erfahrung der Ablehnung eine so große Sehnsucht nach Zugehörigkeit und Akzeptanz in uns hinterlässt, können wir auch das Muster des inneren Co-Abhängigen, der inneren Co-Abhängigen nutzen, um diese Sehnsucht in uns zu erfüllen. Die Angst vor dem Alleinsein und die Furcht vor Ablehnung, die können dazu führen, dass wir uns an Beziehungen festhalten und uns stark von den Bedürfnissen und Meinungen anderer dann abhängig machen. Konflikte vermeiden wir, denn sie sind für uns sehr bedrohlich. Wir hoffen unbewusst, dass je mehr wir unsere eigenen Bedürfnisse unterdrücken, auch Konflikte vermeiden können. Sich stets nach den Bedürfnissen anderer auszurichten, als ein Weg, die Kontrolle zu bewahren, kann auch zu einer Art Sucht werden. Und so kommen wir zu dem nächsten Bewohner unserer inneren Welt, der oft mit dem inneren abgelehnten Kind zusammenarbeitet, der inneren Süchtigen. Wenn die Erfahrung der Ablehnung zu schmerzhaft war, dann können wir uns äußeren Quellen zuwenden, in der Hoffnung,
dass wir von ihnen Trost und Befriedigung erhalten und diese große innere Leere und den Schmerz irgendwie betäuben können. Das ist ein verzweifelter Versuch, uns vor einer Wunde zu schützen. Es ist unser innerer Süchtige, der die Art kontrolliert, wie wir unserem inneren Schmerz begegnen und glauben, die Kontrolle bewahren zu können. Eine Sucht, das ist ein Verteidigungsmechanismus gegenüber einer Wunde. Es ist ein Versuch, uns selbst zu trösten. Es ist ein Weg, uns von dem Moment zu trennen, weil die damit verbundenen Gefühle nicht kontrollierbar für uns sind. Wir versuchen den Moment mit etwas zu füllen, was uns gut fühlen lässt oder was uns hilft, dass wir eben nichts mehr fühlen, weil uns nicht geholfen wurde, einen Weg zu finden, mit schwierigen Gefühlen umzugehen. Und das ist eine machtvolle Art, uns selbst zu sabotieren. Nicht jeder wird eine starke Sucht haben oder ein wirklich starkes, kompulsives Verhalten, aber bis zu einem gewissen Grad haben wir alle in uns einen Teil, der versucht, dem Schmerz des Lebens zu entkommen und der nicht fühlen möchte. Aber wenn wir denken, dass unser Herz gebrochen ist, dann ist es in Wahrheit aufgebrochen und ermöglicht uns erst Mitgefühl für diejenigen zu haben, die mit uns im Leben sind. Und so können wir uns wirklich mit anderen verbinden. Wenn wir die Süchtige, den Süchtigen in uns wiedererkennen, dann ist dieses Muster nicht nur ein Versuch, unsere schmerzhaften Gefühle und Erinnerungen zu betäuben. Es ist auch ein verzweifelter Versuch, Verbindung mit etwas aufzubauen. Das heißt, auf der einen Seite erlebt man Einsamkeit und Isolation und auf der anderen Seite einen solchen Hunger nach Ganzheit und Verbindung. Erfahrungen der Ablehnung, die können unsere Selbstachtung und unser Selbstwertgefühl beeinträchtigen. Und um uns vor weiteren Verletzungen zu schützen, ruft unser inneres Kind mitunter unseren inneren Richter an die Seite. Wenn wir die Ablehnung erfahren, interpretieren wir diese oft als Beweis dafür, dass mit uns etwas nicht stimmt oder wir nicht liebenswert sind. Und dann beginnen wir zu glauben, dass die Ablehnung gerechtfertigt war. Wir beginnen uns selbst hart zu verurteilen und diese Selbstkritik, die kann dann dazu führen, dass wir immer wieder unsere Handlung und unsere Gedanken in Frage stellen und uns selbst gegenüber so kritisch werden. Auf diese Weise versuchen wir uns eben vor erneuter Ablehnung zu schützen, indem wir uns selbst möglicherweise bereits im Voraus kritisieren, um uns auf eine mögliche Ablehnung vorzubereiten. Und das ist eine machtvolle Art, uns selbst zu sabotieren. Vielleicht geschieht es, dass unser innerer Saboteur uns in der Maske des inneren Richters, der inneren Richterin begegnet. Dann ist es unsere Selbstschutzstrategie, den Schmerz vorwegzunehmen. Mit der Art, wie wir über uns selbst denken, wie wir mit uns selbst sprechen, beginnen wir uns zu verurteilen, bevor es ein anderer Mensch tun kann. Und dann hoffen wir, dass es uns weniger wehtun wird, wenn wir uns das, wovor wir Angst haben, selbst zufügen. Der Saboteur in unserer inneren Welt flüstert uns zu, wenn du dich selbst nicht magst, dann wird es dich nicht so schmerzen, wenn ein anderer Mensch dich nicht mag. Wenn du dich selbst ablehnst, dann wird es dir weniger wehtun, wenn es ein anderer tut. Aber so sehr wir uns auch bemühen, uns selbst abzulehnen, es wird dennoch schmerzen, wenn ein anderer Mensch es tut. Jede Anerkennung, die uns entgegengebracht wird, bleibt wirkungslos, weil sie in unseren Augen einfach nicht stimmen kann. Wir haben Angst, unser Leben zu leben, weil wir Angst vor Schmerzen haben und zugleich halten wir uns in einem endlosen Schmerz gefangen. Unserem inneren Saboteur mit ganz vielen positiven Gedanken entgegenzuwirken, wird allein nicht helfen. Dann kämpfen wir ja nur erneut gegen etwas in uns, was wir nicht mögen, was wir ablehnen, beschämen und versuchen das durch eine ideale, durch eine perfekte Version von uns selbst zu überdecken, nur um uns doch damit erneut selbst zu verletzen. Weil dann gesellt sich der Perfektionist dazu. Was uns helfen wird, ist zu erkennen, welchen Schmerz wir uns selbst zufügen
und die ursprüngliche Wunde in unserer inneren Welt suchen zu gehen, damit Heilung beginnen kann. Vermeidung. Vermeidung ist einer der am meisten gewählten Wege, um mit unserer Angst vor Ablehnung umzugehen. Und so ist es die innere Außenseiterin, der innere Außenseiter, mit dem das abgelehnte innere Kind ganz oft ein Team bildet. Wenn wir als Kinder lernen, dass unsere Eltern oder andere ganz wichtige Bezugspersonen uns ablehnten, dann tun wir uns oftmals auch später schwer, anderen unsere emotionalen Bedürfnisse anzuvertrauen und unsere Gefühle zu teilen. Wir haben in einer gewissen Art gelernt, unsere Gefühle abzulehnen. Mitunter sind wir uns unserer eigenen Gefühle nicht einmal mehr bewusst, weil wir sie eben schon so lange unterdrückt haben. Wir haben vielleicht nicht lernen können, wie man Liebe und wie man Nähe zeigen kann oder erleben kann. Wir erwecken unsere innere Außenseiterin als Selbstschutzstrategie, wenn unsere Versuche, Nähe zu kreieren, immer mit Ablehnung endeten. So entschieden wir unbewusst, dass wir das niemals wieder zulassen werden. Das heißt, wir haben uns isoliert und versucht, vielleicht übermäßig selbstständig, übermäßig unabhängig zu sein. Wir distanzierten uns selbst als eine Strategie, um mit der Distanzierung anderer umzugehen. Mit anderen zu sein, kann sich dann auch viel später im Leben sehr verletzlich anfühlen. Das heißt, wir könnten Schwierigkeiten haben, anderen zu vertrauen. Und unsere eigene Verletzlichkeit kann Angst machen. Uns in Beziehungen zu öffnen, bedeutet für uns, bewusst oder unbewusst, Gefahr. Zugleich kann es schwerfallen, mit den eigenen Gefühlen umzugehen, wenn wir als Kind oftmals mit unseren Gefühlen eben allein gelassen wurden. Denn eine Selbstschutzstrategie ist es, die eigenen Gefühle dann zu verdrängen. Über unsere Gefühle zu sprechen, Grenzen zu setzen, das soziale Miteinander mit anderen richtig zu interpretieren, kann herausfordernd werden. Wenn wir als Selbstschutzstrategie Isolation oder Einsamkeit wählten, können wir das Gefühl haben, dass uns niemand so wirklich richtig kennt. Vielleicht denken wir sogar, nein, das ist es nicht. Ich fühle mich wahrhaftig im inneren Frieden, wenn ich ganz allein bin. Und ich verstehe den Gedanken. Denn wenn wir die Wunde der Ablehnung in uns tragen, fühlen wir uns oftmals am entspanntesten und ruhigsten, wenn es keine Verbindung gibt. Weil dann müssen wir nichts kontrollieren, wir müssen nicht perfekt sein, wir brauchen keine Angst zu haben. Darin liegt der Grund, warum wir so gut darin sind, allein zu sein. Und es so hart für uns ist, mit anderen zu sein. Aber Verbindungen sind zugleich ein Schlüssel zur Heilung, denn irgendwo, ganz tief in uns, ist eine Sehnsucht nach Verbindung und da ist eine Sehnsucht nach Beziehungen. Um uns zu verändern, müssen wir loslassen, wer wir zu sein glauben. Wir haben früh im Leben Selbstschutzstrategien in uns erweckt, um unser wahres Selbst zu schützen. Aber später in unserem Leben beginnt die Art, wie wir uns ursprünglich geschützt haben, uns nicht mehr zu dienen. Jede Selbstschutzstrategie kann bedeuten, dass wir ein Stück unserer inneren Macht abgeben. Und so können wir nicht unser wahres Licht leuchten lassen. Die Frage ist, wie können wir unsere Vermeidungsstrategien jetzt überwinden? Lass uns gemeinsam einige Schritte miteinander entdecken. Diese sind nicht chronologisch. Es ist vielmehr eine Reihe von Schritten, die dich inspirieren können. Der erste Schritt ist anzuerkennen und anzunehmen, dass du dich gestresst und innerlich unruhig fühlst, wenn du Verbindungen eingehst. Dass du etwas in dir fühlst, was für dich nicht angenehm ist. Und im zweiten Schritt beginne deine Gefühle in Worte zu fassen. Sprich wirklich laut für dich aus. Ich fühle mich hier überfordert. Ich habe Angst, abgelehnt zu werden. Und indem du das sagst, kann es geschehen, dass der innere Druck bereits ein Stück nachlässt, weil du nicht auch noch die Kraft aufbringen musst, um diese Angst und diese Gefühle in dir zu verdrängen. Diese Gefühle, die dürfen da sein. Es ist in Ordnung. Es ist der alte Schmerz,
den du eben einst verdrängt hast. Und der darf jetzt seinen Raum haben und der darf jetzt von dir gesehen werden. Dieser Schritt ist so wichtig, damit du dich nicht ablehnst dafür, dass du einst Ablehnung erfahren hast und heute Angst vor Ablehnung hast. Und jetzt kommt der dritte Schritt. Wenn wir als Kind zwischen Rückzug und extremer Fürsorge für andere hin und her geschwankt sind, dann haben wir oftmals gelernt, dabei eben unsere eigenen Bedürfnisse zu verdrängen. Wir haben verlernt zu wissen, wie es sich anfühlt, etwas zu wollen. Wir haben stattdessen gelernt, anderen ganz genau zuzuhören, sie ganz genau zu beobachten und ihre Bedürfnisse für sie zu erfüllen. Das bedeutet nicht, dass wir nicht autonom, unabhängig sind, dass wir das erreichen, was wir uns vornehmen. Ich meine damit unsere tiefsten Sehnsüchte und Wünsche, wie die Sehnsucht und der Wunsch nach emotionaler Verbindung. Und uns unseren Wünschen wieder zu öffnen, das kann anfangs Angst machen. Aber da, wo die Angst ist auch das größte Wachstum. Im vierten Schritt ist es deine Aufgabe herauszufinden, was deine Bedürfnisse in Beziehungen sind. Wenn du einmal nicht davon ausgehst, dass du abgelehnt wirst, was wünschst du dir in Beziehungen? Wäre das ein Partner, eine Partnerin, mit dem oder der du tiefe Gespräche führen kannst? Ein Mensch, der dir das Gefühl von Sicherheit schenkt? Und wie würde das für dich aussehen? Ist es ein Mensch, mit dem du gemeinsam viel reisen kannst? Werde ganz spezifisch über das, was du gerne erleben möchtest. Es kann am Anfang oftmals schwerfallen, überhaupt in Kontakt zu kommen mit dem Wunsch, Beziehungen einzugehen, weil wir ja gelernt haben, dass Beziehungen Angst machen und nicht sicher sind. Das heißt, gib dir Zeit, sei geduldig mit dir. Der fünfte Schritt ist, deine eigenen Bedürfnisse herauszufinden, anstatt dich zu fragen, wie es gerade einem anderen geht, ob er oder sie etwas von dir brauchen, beginne zu erkennen, dass du dich auf sie fokussierst und kehr dann mit deiner Aufmerksamkeit, wenn es auch nur für einen kleinen Moment ist, zu dir zurück. Das wird dir mehrfach am Tag geschehen, vor allem, wenn du ganz intensiv dich immer um andere sorgst. Du wirst merken, wie schnell deine Aufmerksamkeit zu jemand anderem wandert. Und wenn du in dem Moment einfach nur für dich sagst, was du jetzt in Wahrheit brauchst, dann ist das schon ein wundervoller Schritt. Vielleicht ist es, ich brauche Frühstück. Oder ich muss mir aufschreiben, dass ich mich um meine Rechnungen kümmere, weil ich mich so viel mit den Rechnungen und Papieren und Unterlagen eines anderen beschäftige, dass ich meine eigenen dabei vergesse. Bitte, bitte wisse, dass Selbstfürsorge niemals mit einer Punkteliste verbunden ist. Es kann nicht sein, dass du erst dann dich um dich selbst sorgen kannst, wenn du ausreichend Punkte gesammelt hast, indem du dich um andere gekümmert hast. Und im sechsten Schritt entdecke, wann du dich zurückziehst und was dazu führt, dass du es tust. Mit zurückziehen meine ich auch, dass wir aufhören, uns etwas zu wünschen, Bedürfnisse zu haben, dass wir aufhören, in Richtung Verbindung mit anderen zu gehen. Wann ist der Moment, dass du sagst, ich möchte jetzt einfach allein sein? Wisse, das ist in Ordnung, aber sag mir warum. Was ist gerade geschehen? Der siebte Schritt ist, wann gehst du in eine Verteidigungshaltung und projizierst deine alten schmerzhaften Erfahrungen auf einen anderen, wenn jemand versucht, sich dir respektvoll emotional zu nähern? Wann reagierst du mit einem ganz starken Gefühl auf einen anderen? Weil meist sind starke Gefühle ein ganz, ganz wichtiger Hinweis, dass es weniger um den anderen geht, sondern mehr um uns selbst. Der achte Schritt ist zu ehren, dass es Zeiten geben wird, in denen wir andere Menschen Teil unseres Lebens sein lassen müssen. Natürlich kann unser Zurückziehen uns auch wundervolle Kräfte schenken. Wir sind autonom, wir sind unabhängig, wir sind bereit, Risiken einzugehen. Aber wir sind als Menschen bis zu einem gewissen Grad aufeinander angewiesen. Und Verletzungen, die in Beziehungen geschahen,
können wir am besten in Beziehungen heilen. Und wir brauchen Beziehungen so sehr für unser inneres Wachstum. Im 9. und letzten Schritt müssen wir lernen, verletzlich zu sein und um Hilfe zu bitten. Wir können uns selbst eingestehen, dass wir es lieben, uns zurückzuziehen und uns aus Situationen herauszunehmen. Aber wir können zugleich auch anerkennen, dass sich dahinter ein Schmerz verbirgt. Uns selbst zu erlauben, dass wir den spüren dürfen, kann mitunter zu viel sein für uns. Und Menschen und Verbindungen können uns genau in Kontakt bringen mit dem, was wir immer so gerne fühlen wollten, was wir immer uns so sehr gewünscht haben, aber niemals hatten. So können wir beständig ein Stückchen hin und her wandern. Wir wagen uns vor, kommen mit anderen in Berührung und ziehen uns wieder zurück. Es kann aber auch geschehen, dass wir glauben, dass wir wirklich eine Nähe mit einem anderen Menschen eingegangen sind, das aber so gar nicht stimmt. Der andere Mensch wird uns das mitunter mitteilen. Vielleicht sagt man uns dann, dass wir nicht ganz da sind oder dass wir unsichtbare Mauern um uns herumziehen. Wir werden unsere Vermeidungsstrategien nicht ganz vielleicht aufgeben. Es ist eine Heilungsreise, die alte Wunde zu überwinden. Aber vielleicht kannst du schauen, wo du dich selbst ein kleines Stück mehr herausfordern kannst. Halte Ausschau nach kleinen Schritten, in denen es dir möglich ist, mehr deine Sehnsucht nach Nähe und Verbindung zuzulassen und ein Stück mehr deiner Verletzlichkeit, ohne diesen Teil von dir selbst abzulehnen, ohne ihn zu vermeiden oder dich selbst zu isolieren. Nach meinem Erlebnis mit Williams Standspiegel in dem kleinen Schaufenster begann ich ein Gefühl zu bekommen, was es bedeutet, für mich selbst da zu sein, mir selbst mit Liebe und Mitgefühl zu begegnen, vor meiner Angst, die mich stets zum Flüchten antrieb, eben nicht zu flüchten. Ich legte mir einen kleinen Handspiegel auf meinen Nachttisch und schenkte mir selbst jeden Tag einige wenige Minuten, in denen ich mich selbst darin betrachtete. Und mit jedem Tag veränderte sich etwas. Das, was ich innerlich und äußerlich als nicht perfekt, nicht genug an mir angesehen hatte, wich. Und ich begann, mich wirklich zu sehen. Tiefer in meine Augen zu blicken und mir mehr Mitgefühl zu schenken. Das erste Mal seit einer sehr, sehr langen Zeit war ich da für mich, wirklich da für mich und für all meine Gefühle. Ich begann zu fühlen, dass ich nichts tun musste, dass ich es wert war, Liebe und Mitgefühl zu erhalten. Und so veränderte sich noch etwas. Ich begann mich langsam anderen zu öffnen und mein Wunsch nach dieser Verbindung war klarer. Es ging nicht darum, sicherzustellen, wie sie mich sehen und ob sie mich anerkennen oder ob sie mich ablehnen. Es war mein Wunsch zu entdecken, wer sie wahrhaftig waren und was sie mir mitteilten über ihre Worte hinaus. Jetzt, da wir am Ende unserer Reise angekommen sind, habe ich noch eine Bitte an dich. Wir alle können Mauern um uns herum aufbauen, damit Menschen uns nicht zu nahe kommen, indem wir das wissen. Und weil wir vielleicht selbst erlebt haben, wie sich Ablehnung anfühlt, lass uns respektvoll mit Menschen umgehen. Wir alle haben unsere Unsicherheiten und unsere eigenen inneren Kämpfe, die man von außen niemals sehen würde. Und hiermit sind wir am Ende unserer heutigen Reise Beyond angekommen. Stay magic. Always.